Wake up, every day is a daydream. Everything in my life ain't what it seems. I wake up just to go back to sleep. I act real shallow, but I'm in too deep. Also, we use the car here. Die letzte Gespräch. Aha, nein. Ja, keine Ahnung, ich kenne da niemanden. Ja, kannst du echt, er ist schlimmer als mir, kannst ja nicht sein. Ja. Gut, kannst du sonst suchen. Ja. Einmal was Scheisse schnurren betrifft. Was im Game Ausrasten angeht, betrifft. Ja, definitiv. Killstreaks nicht vergessen. Ani, Spielen da eigentlich keine Nuke mehr? Keine Ahnung. Kein Bock mehr. Keine Ahnung. Es geht gang aufs Gleiche aus, wirst gang von Ist gut, kann ich suchen. Ja. Ja, Andres, warte, ich muss dir mal mein Emblem zeigen. So. Hoff. Oh. Oh, Ah, geh mal Gott, raus, der Andres nein. hat's nicht gecheckt. So schwierig. Geht's? Ja, sorry. Der Motorsage im Zimmer. Scheiße, sorry, warte, bin ich Prestige? Scheiße. Warte mal kurz. Oh, Jetzt musst du nicht Prestige drücken Das fürs ist schnell Suchen. im Spielchat. Mal, Kollege, sicher muss ich Prestige drücken. Was läuft mit dir? Was ist da? Nein, ich bin Prestige! Fuck, Alter! Scheiße! Drück. Weißt du, ich scheiss mich das jetzt an. Ah, logisch tue ich. Warte, ich muss noch schnell suchen, wo das ist. Da. Nein, man schießt mich aber hure an. Also lang bist du jetzt, das ist es noch nicht her, oder? Der Angertsche. Ja, über 2 Monate. So, komm, drück und mach kein KI. Nein. Scheiße. Nicht schon Du hast drücken. vorher noch etwa 53 oder so gehabt, heute oben. Gut, Ja, und? komm, such, der Anger checkt's jetzt schon. Das ist. Fuck! Warum bin ich wieder so dumm gewesen, Alter? Jetzt kannst du noch abstellen. Ja, jetzt kann ich mit irgendeiner Hure scheiß Bimbo-Klasse spielen wieder. Was hat man da noch im Abend zur Auswahl? So, komm, such. Kannst eh noch nichts einstellen. Ja, der andere hat's nicht gecheckt. Ah, jetzt ist es gegangen. Das können sie. Oh, Franzose und Mute. Zufall, oder? Ach so. Ja, würde ich sagen. Jetzt ist gerade wieder Bass getönt. Ah, ja, noch gar nicht. Eigentlich habe ich die Map gar nicht angeschaut. Ja, ich Stream, mach- vergiss das mal nicht zu synchronisieren, gell? Hallo? Gell? Da müssen wir Einsatzschild und Primärwaffe hast. Die irgendetwas von Einsatzschild babbelt. Ja, Oh nicht. Nein, nicht vorbei. Nein! Alter, mit meiner scheiß Oh, Standardklasse. jetzt Set ist online. Und so deutsche kleine Noobs da. Da habe ich Mühe. Da habe ich Mühe. Da habe ich Mühe. Die haben sogar campen da. So, Turbine. So geile Map. Oh nein, genau. Fuck, Alter, das spiele ich. Ich spiel, glaub, der macht eins. Ja, Geierklasse. Blackjack, eine Taktikmaske, eiskalt. Gar nicht mal so schlecht. Arctic. M27, was? Und Dinger. Könnte Dings der andere auch in den Clan kommen? Warte doch jetzt mal. Ja, chill mal. Bumbula. Fuck, Alter. Ja, der ist mit dem Schild oben. Ja, Nein, die ist die Wuchtel. B23 mit Schalldämpfer, die hat ja gar keinen Rückschluss mehr. ist da einer am Flex es nicht. Der ganze Ex. Was? Welle? Was macht's? Nur noch einer. Ich sehe den Arctic gar nicht. Ah, mal da. Mit seiner Standardklasse. Oh, Lyko, ey. Und vor allem, weißt du, was der Scheiß ist? Ich glaube, der andere. Oder ist nur noch einer? Ah, es ist nur noch einer. Ja. Easy. Ja, ist nur noch einer. Bei der Scheiße. Oh, Die B23 mit Schalldämpfer, die gibt ja zwei Bursts und dann liegst du ab und die hat kein Recall und nix. Oh, gut so, Dream. Glück Epic gehabt. Knife kann näher. Ja, logisch, B23. Ich du redest über B23. Schau mal, wie lange du das Spiel schon hast. Nein, ich meine gespielt. mit Schalldämpfer. Ey. Ah. Ich wollte echt Level 4 sein am Ende von dieser Runde. Das habe ich Mühe. Achtung. Lück, du kommst wieder rein, gell? Glaube ich, einmal. Ja, ich weiss. Ich bin da wieder am. Das ist schon... Naja, nein, vielleicht hat er auch Schiss weg vorhin. Ja, gang du mal vor, du hast die bessere Klasse, ich nur in das für Gurkenzeug. Kumbula. Ja, aber du hast nichts. Ist im Häuschen und so schon genug. Oh, aim like a Pause. Bei B schickt noch immer noch einen. Noch drei umeinander. Ja. Anne. Ja, der hat Bombe liegt bei B. Die liegt dort, wir müssen nur noch defenden, haben wir eh gewonnen. Ja, der ist Bei dort B oben. liegt sie. Einer ist mindestens noch dort oben an B. Lars, da ist niemand rum. Das hilft mir so am Scale. Stark, Lars. Da schießt einer. Dort ist Bombe, ja, der ist irgendwo dort, gerade vis-à-vis von mir, ist er dort hinter dem, hinter diesen Fels irgendwo. Ich geh mal rauf schauen. Der kommt nicht, der hat keine Eier. Ja, der ist, Oder hat keine Eier, nein, vielleicht ist er echt nur schlau genug und weiss, dass er eh verreckt, wenn er kommt. Innen nicht. Was? Das ist irgendwie... Oh, die ist Oh mein Gott, Jungs, nein, oder? Down. Warte, einer lebt ja noch, pass auf. Einer lebt ja Komm, noch, gell? ich Diffuse. Ja, das ist mal X. Ja, Mach ich den einfach. Scheiße, Alter. Ah! Dieser mit dem Messer, hey. Fuck! Ich hab gemeint, das sind alle da. Dieser macht etwa drei oben mit dem Messer. Hey. Ich hab gemeint, das. Ja, Ich hab, dann hol ich ihn weg und er klaut mir die Bombe, Kollege, wenn ich schon drauf ich hab hocke. gemeint, das sind alle tot. Ich hab ja Irgendwo, gesagt, es lebt noch einer. Ein scheiß Albaner da mit dem Messer, der hat etwa drei oben gemerkt von hinten. Stirbst gegen Albaner. Ja, normal, nein. Ich weiß ja nicht, was er für eine Nationalität ist, der Nett. Ich sage lieber noch nicht. André, Das ist ein bisschen. Hä? Andres redet nicht mehr. Ja, aber ist er Schweizer? Oh fuck, Ja. da drin Da ist ist jemand einer. am Ep 100%. Epic Semtexer. Wenn er 100% Schweizer ist, das ist gut. Also das ist gut, nicht, dass er sonst nicht in den Clan darf, oder so, aber dann weiss ich was Ja, mir der gegenüber, kommt, dass ich oder? ein bisschen muss schweigen. So, was sind die? Ah, ich wäre einer vor Drohnen. Halbe vor Drohnen. Wenn ich die verfickte hure Bombe hätte, Mann, die hätte ja auch fast all meine... Nein, nicht Einer nicht ist all bei meine. B ins Häuschen Ich reingegangen. schaue da. Ja, beim Geschütz. Ja, oben. Geschütz, Harren, Ja, schnell, gut. das. Epic. Das lasst schon wieder. Ich schau mal, ob der Bombe kann. Ist es wieder der Knife Runner? Ja, einmal einer von denen. Der hat Bombe, da liegt Bombe bei B. Im Geschütz oben. Achtung! Oh, super, 1:3. Ah, Mann. Like a boss. Ja, Mann. Was, ich hab ihn nicht bekommen? Fotze Dream. Ich hab schon gedacht, was der Siech ist jetzt schnell verreckt, Ich hab Kollege. ich auch gedacht, guck das an. So ein Wichser, Mann. Aber Rassist kann ich auch. Aber Rassist müsste ich haben. Dream, synchronisier schnell. 3, 2, 3, 2, 1. Stark, Jungs. Eine Timer von 3. Welchen nehmen wir? So. Ich glaube, ich gehe 3 links. mal links. Ja, gehen wir an. Ah, Quick Plant. G. Pass auf, unten durch kommt eh einer. Komm, ich hab ein bisschen Rauch geschaut. Der macht gerade einen Multi-Kill. Bam. Plant vor. Plant ist gut. Ah, wäre frei, ja. Gut. Bei mir! Ja, nur schön überall zumachen. Down. Was? Was down? Du bist down, oder was? Wegen dem Gehörspiel. Bei mir! Down. Ah, ja, ist Gut das. so. Ah, ist last. Easy. Der weiß nicht, wo er ist, hä? Ich hab auf mich geschossen. Bei mir! Du Down. glaubst es. Nein, kommt der Dream. Er ist unten, er ist unten. Yes. Alter, ich hitte ihn schon wieder so heftig an, der scheiß Dream, Mann. Fail, man, ich hätte noch UAV gekostet. weil- Schnauze, ey, wie am Assist sammeln, wie ein Behinderter. Gut zugegeben, ja nicht so gut. Geht noch eine Runde, oder? Da ist ein Abgang. Ah, ich muss jetzt schnell schauen wegen der Klasse. Ja, easy. 3 Bar, Alter. Meine Scheißbombe. Eieiei. Blind Eye, warum schaut er? Was soll ich mit Blind Eye? Was soll der Andres. Scheiß? So, Klasse. Oh, Ja. Scheiße. Aber ist ja Oh, da. Hijack. Ich hab einfach gerade nicht gerettet, weißt du. Innen MP. PDW, ja, Mann. Anders musst du jetzt mal mein Emblem anschauen, warte. Soll ich den Gottkart mitnehmen? Was meinst du, easy? Andres, schau mein Emblem. Aber ja, den könnte ich eigentlich auch mitnehmen. Mit. Ja, Lumio. Andres, schau das Emblem. hä? Ja, ich nehme den Go-Kart mit. Hey, Lumio, Mr. hä? Nazi, komm auf meine Party. Aber ich habe noch gar kein... Nein, Flag Jacket habe ich ja noch nie. Oder soll ich das jetzt echt freischalten mit einem Token? Ich säckle, glaub mal, mit der Remington Machen wir Nummer durch. eiskalt. Ich habe meine Klasse noch nicht, ich habe meine Klasse noch Und nicht, ihr tschüss. Wichser. Nein, ihr seid so Ja, was kann ich Wichser. dafür? Impossible Baby. Nein. Nein. Scheiße. Doch. Remington mach ich, glaub mal. Goldig mit dem G. Machen wir. Ich spurte mal unten durch. Komm, Ah, nicht Bombe. MP7 Also ohne unter im Aufsätze. unteren Gang. Ja, das Kommst mach ich mit? auch. Aha, jetzt habe ich Ah, Bombe. da Warte. kommen Ja, schon alle egal, miteinander. ich komme gleich mal. Wir gehen unten Los, durch los. und dann mache ich einen Quick Plant auf A. Oh! Hast du Nein, ihn? jetzt! Ja. Hast du ihn? Alter, der Sieg. Wartet zuerst noch 20 Da bist einer. Ui! Sekunden. Gott, ist der Schwule. Der andere, wirklich. Arzt Def Mungeri. Ist. Was? Lars, Was? Der dort. ich bekomme einen Assist bei dem, obwohl... Ah, du bist vom zweiten... Ja, letzt. So die hässlichen Pussys, Ja, der andere Alter. hat dort Def gecampt, wirklich ja nur sein Gring gewesen. Ja, das zweit, ja. Die oben Stegen gsi, ja. So sieht's nämlich aus. Nein, ich jetzt schnell geplant. Dream, wie heisst eigentlich? Der. Andres. Andres. Ist hinter ihm. Ah nein. Super! Stark easy. Der weiss eben noch, wie es geht. Ist wieder auch ein Albaner gewesen, der mit dem Messer rumsetzt, die ganze Zeit. The Butterfly. Gleich PDW. Darf ich wieder nochmal unten Ich bin durch, weg. der Homos? Hey, wir sind alle. Achtung! Oben Fenster. Ich geh auf A. Planten. Da unten kommt glaub ich keiner. Ich glaub, die haben sich jetzt auf das Campen A ist fixiert. planted. Oh, hast Glück gehabt. Hinter dem Rücken ist der Albaner gelegen bei dir, Lars. Der hätte ich wollen abstechen. Ich kann ihm gar noch zwei Kugeln können geben. Der hat die Bombe schon. Ja, jetzt ist er schon wieder gekommen. Schau mal den an. Ich sehe siehst du den, Lars. 4-0, das kenne ich gar nicht von dir. Siehst 4-0, du gehst verdammt Atem suchen, du musst gleich öfter kommen. Oh Gott, die Nüsse rein da. du? Schade, hat er den nicht gezeigt, als ich da den Lars verteidigt habe. Ich nehme sie grad noch einmal da. Machen wir grad noch einmal das Gleiche. Durch? 1:1, ja souverän. Ja. Da! Tu mal ein bisschen Rauch für. Das Zweite. Oh, Scheiße! Der Typ mit seiner scheiß B23 Schalldämpfer. Ja, es sind alle da innen, hey. Alle da innen, die zwei. Die Typen, hey. Scheiße. 1:2 Berichtung am Abschiessen. Ja, da ist noch der Lücko. Oh, Lücko. Ja, eben, schau, jetzt sind sie natürlich da im Häuschen am Bomben verteidigen. Der ist, Ah, nein, schau, tatsächlich der ist nicht. sicher, ja. Ah, da unten ist er, da ist er! Ah, Hey, schau, jetzt hat er Nerven. Oh, kumpelt daneben, schau mal! Nein! Ja, Mann, komm, Alter. Schau den Wichser an mit seiner scheiß Gesch Ja, er ist fast tot, er ist so knapp nicht verreckt, wieder der hässliche Homo. Ja, aber der zweite war eben auch rum, gewesen, der hätte schon angefragt. Mit Sniper angelassen. Jetzt bist du alt. Ja, also, Auch Albaner-Style. Albaner-Style. Eine verfickte, nicht vollständige Klasse. Jetzt liege ich hier in Gang runter. Da. Oben Balkon ist einer. oben Balkon, dort, der schnappt immer. Ich habe ihn nur durch die Wange hure angefragt, etwa 20 Mal. Wir müssen nicht zu weit rein, weisst du? Oh, damn it. Ja, jetzt habe ich auch einen epischen Fail gehabt. Ich liege unten im Untergrund und Ist einer durch die warte. Mitte gekommen? Aber es Scheisse! ist dumm abzudrücken. Also ich laufe mir echt vor der Schnur durch, was geht? Der Lyko sagt noch schön, nicht zu weit rein, dann sehe ich ihn schon da. Lago mio. Ich weiß nicht, wo ich durch soll mit der Remington. Ja, nicht. Remington unten. Nein, dort kommt nicht dran. Oder habe ich einmal bei meinem Suchen Gameplay gemacht? Da schau ich das Gymli campen. Ja, und wieder Kill nicht bekommen, Alter. Das ist doch scheiße. Was? The fuck? Dort liegt einer. Ey, der Angel, Was? der Angel läutet mir einfach Wie geht das, Kollege? mit seinem Wallhack-Visier läutet mir der Angel vom Spawn einfach in den Kopf rein. Jetzt verlieren wir. Oder meinst du nicht? Ah. Nein! Ich drücke Zwei aus gegen, Versehen. ja, doch. So, jetzt nein. Nein, irgendeine Fehlzündung in meinem Joystick. Vor der Oh Der mein Bastard Gott, Mann. mit Schalldämpfer durch den Wang von ihm, durch den Wang, Mann. Durch die Ja, das ist halt eine kleine Pussy, Alter. Schau mal die Waffe an. Nein, jetzt hab ich also nicht mal auf geile Tarnung, meine Sniper. Ja, oben wieder, Achtung. Boah, ich bin so rot. Der Gibt's ja Huren nicht! Albaner Hund Fuck, hat mich Mann. wieder gehabt. So, am Der ist von 4-0 auf 4-4. ja, die oder? 3-5. Verdammt, ich, ah, so. Suchen kacke ihm so ab. Für den geht doch. Ja, der kommt von der Seite. Lücke ist immer Ja, stark. die Lücke, du. Nach dem Schimmel. Da unten gesehen, hat er nicht gesehen. Da ist noch Oh, einer! schau jetzt, schau jetzt, schau jetzt, schau jetzt. Nein! Nein, Mann! Ja, ich hab gewusst, dass oben noch einer ist, weisst du? Ich hab ihn vorhin gesehen bei der Tür, aber was willst du machen? Verdammt! Gekannt, oder? Ja, Ja, komm. klar. Klar. Ah, da ist der hinten noch gekommen dort. Ja. Ja. Andres. Ich hab gescheiter zuerst den lassen und hat mich umeinander Achtung, gekümmert. Das ist eigentlich einer klar dort mit dem gewesen, dass Wallhack der Visier auf Longline, dort über rechts. Warte, das mal schiesse ich Granaten gleich vorsorglich auf den Balkon, wenn ich treffe. Ja, Mann! Nein, das gibt's nicht, Alter! Der andere Preempt, ja, so. Ja, du komm, Oh mein du Jugo, Gott, ey, du ey. Stinkender. Sicher muss ich gar nicht. Hockt dort oben und Das gibt auch mal noch eine campt, ey. Revanche, oder? Ja, ich geh jetzt fahren. Ey, das ist so unlogisch, Der Mann! Typ hat mich auch gleich Pre-Aim auf die Tür, ey. Schau nach. Der hat doch... Ja, der ist die ganze Zeit da gestanden. Du doch! Tss. So ein Witz! Die hure Fall geht mir so auf den Nerven. Machen wir noch eins, Kollege. oder? Noch das letzte. Oh Mann. Die wollte ich noch kaputt machen. Es ist 3:6, ist Set. Nein, ich will sicher nicht mehr gegen die kommen. Also, Ja, stimmt. Das kennt die Bastard. Kämpfen spielen schwülste Waffen. Aber Hijack. Andres. Andres. Die Sampling. Das ist geil. Andres, red Du mal bist so- nicht mehr, Mann. Du musst mehr reden. Ja, ich hab grad gemerkt, dass ich das Ding vorher abgeschaltet kann. Du zwingst den hier zum Reden drüben, das ist ja nicht normal. Gell? Und auch. Stand-off. Stand up.